Die. Čekaj. Čekaj. Tu ti, pazi. Jesem. Jedan ide vamo desno i drugi jedan... Di? Sad tu kod ove šupe, znači jedan ide evo vidi. A evo ga, pazi. Komisch schon. Warte mal, aber da sind die. Ja, genau deswegen. Sprung hier rüber auf meine Position. Fertig? Los. Schieß! Uri. Pass auf. Hier machst. Leg da dran an, entlang des Weges auf der linken Position. Das ist ein Reifenstapel, da sitzen zwei dahinter, die müsstest du gut kriegen. Okay, ja, Mach mal ein bisschen Platz. Guck mal hier. Kannst dich ruhig hinstellen, ne? Da, hier. Genau da, wo du bist. Genau da. Und dann hier durch. Siehst du das? Anlegen. Und dann Reifenstapel, unten links 2 Personen. Ich komme da nicht rein. Ja. Alles Kacke.
Was macht denn der Michel so weit? Komm, vor, drücken! Raus! Ja, Schwerfeuer. Hit! Wo ist er? Wieder da. Ich glaube, am Schluss ist wieder einer und da kommen wir wieder von. Hit! Der hat die Mitte. Hab ich ihn! Die sind ja schon. Oh, das ist ja uncool. Noch einer weg. Ah, das tut weh, ha? Danke! Tu, tako nima na drugoj strani. Točno je gore, nikoga ne pogodi. Di? Vidiš to kako mi imamo. Dobro? Na tome je na samo drugoj strani. Tu odvilo se. Ništa to. Ist gefährlich. Hinter den Reifen, ja? Das ist nett. Perfekt. Yes. Sniper down. Geht durch. Ja. Aber das ist das einer der Karton.